Mein kleiner, müder Hase, oh, du schnurrst ja jetzt schon. Oh, ist das, hast du das jetzt vom Mäusi abgeguckt, dass du die Pfote so lang machst? Hast du das jetzt vom Mäusi abgeguckt? Der macht auch immer eine lange Pfote. Oder ist das deine neue Bettelfote? Hm? Ist das deine neue Bettelfote? Hm, mein kleiner Schnurri? Du, du, musst du da keine Kralle, keine Kralle machen. Mache ich auch Kralle? Schnurri, was hast du denn da? So, jetzt bist du nicht mehr so ganz so schnuffig. Ja, putz dich mal ein bisschen. Püppi putzt dich auch gerade. Vor allen Dingen putz dich mal da hinten mit einer Punkerfrisur, du. Oh, machst du lange Pfote? Machst du lange Pfote? Oh, so eine dicke Pranke. Kann man so eine dicke Pranke haben, mein kleiner Kater? Musst du ein bisschen rumalbern mit mir? Oh ja. Kleiner Kater. Püppi putzt sich gerade ausgiebig. Soll ich das auch mal filmen? Soll ich das auch mal filmen, wie sich die kleine Püppi putzt? Komm Schnurri, wir gehen in den Garten. Oh, wie schön sich die Püppi putzt. Oh, reinliche, kleine Katze. Hast du dich sauber gemacht? So eine hübsche Katze habe ich hier. Da ist der kleine weiße Fleck auf ihrer Lust. Oh, müde Mäuse. Eine Kügelchen. Muss ich erst mal deinen Schinken klopfen? Karton müssen wir nachher reinholen, wenn es regnet. Sonst ist dir nur noch Matschepampe. Kater-Mäuse hat sich eingeholt. Es waren ja viel zu spannend heute Morgen, die kleinen Vögel. Eine Kater-Mäuse. Haben dich die kleinen Pieper geärgert? Haben dich die kleinen Pieper heute Morgen so sehr geärgert? Jetzt muss er sich auch putzen. Die Püppi sich putzt. Sieht man auch seine scharfen Hauerchen, seine schönen Weißen. Feiner Mäuse. Püppi nimmt es heute mit der Fehlfliege aber ganz genau. Oh, da wird es sogar geknabbert. Das nennt man mal eine ausgiebige Fellpflege. Ich wünschte, Linus würde sich auch mal so putzen. Schöne Katze.